Sie werden es lieben. They will love. Das war Glück. This was lucky. Wir werden sehen. Time will tell. War ich nicht richtig? Wasn't I right? Wir gingen alle in. We all went in. Wir sind nicht faul. We aren't lazy. Wir essen zu leben. We eat to live. Wir müssen jetzt gehen. We must go now. Wir eilen müssen. We must hasten. Wir sahen den Hund. We saw the dog. Wir sollten kommen. We should come. Wir beginnen jetzt. We start now. Wir werden es herausfinden. We'll find out. Was für ein schlechter Tag. What a bad day. Was ist mit Ihnen? What about you? Wie geht's? What do you do? Wer hat dich angerufen? Who called you? Wer geht dahin? Who goes there? Wer arbeitet hart? Who works hard? Wer ist schuld? Who's to blame? Warum ist er langweilig? Why is he dull? Warum so ernst? Why so serious? Sie sind stark. You are strong. Sie haben geliebt. You have loved. Du siehst glücklich aus. You look happy. Sie wurden geliebt. You are loved. Sie sprechen. You will speak. Bitte. You're welcome. A ist gleich B. A is equal to B. A ist gleich C. A is equal to C. Eine dicht besiedelte Stadt. A populous city. Alles ist nicht verloren. All is not lost. Sind Sie verheiratet? Are you married? Aaron arbeitet hart. Aaron works hard. B gleich C. B is equal to C. Bob ist so naiv. Bob is so naiv. Bob, gute Nacht. Bob, good night. Bringt sie hier. Bring them here. Aber ich werde bleiben. But I will stay. Kann ich es anprobieren? Can I try it on? Können Sie mich hören? Can you hear me? Kannst du mir erzählen? Can you tell me? Bis später. Catch you later.
Herzliche Glückwünsche. Congratulations. Könnte besser sein. Could be better. Essen ist fertig. Dinner is ready. Die Hausaufgaben machen. Do the homework. Isst du Fleisch? Do you eat meat? Kennst du ihn? Do you know him? Ärgere dich nicht. Don't get angry. Lügen nicht. Don't tell lies. Genug davon. Enough of this. Genau richtig. Exactly correct. Kerngesund. Fit as a fiddle. Vergiss die Vergangenheit. Forget the past. Gib es ihnen. Give it to them. Schön dich zu sehen. Good to see you. Einen schönen Tag noch. Have a nice day. Er kam zu spät. He arrived late. Er benimmt sich am besten. He behaves best.